Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Blut Christi. Rette uns. Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Blut Christi Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi Trost der Beinenden. Rette uns. Blut Christi Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Blut Christi Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi Friede und Wonne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi Allerherrlichkeit und Ehre überauswürdig. Rette uns. Blut Christi Limm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Blut Christi Limm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Er höre uns, oh Herr. Blut Christi Limm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich uns. Lasset uns beten, allmächtiger ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt. Und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren. Und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So dass wir uns im Himmel ewig seine Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus unseren Herrn. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib.